Hoi mitenand! Willkommen zu einer neuen Folge über Alltagssituationen auf Schweizerdeutsch. In der heutigen Episode geht es um das Thema bei der Post. Auf Schweizerdeutsch: uf de Poscht. Wir gehen also heute zusammen zur Post und schauen mal, wie es funktioniert, auf Schweizerdeutsch zwei Briefe zu verschicken. Das Transkript vom Dialog und die Vokabelliste findet ihr unter den Links in der Videobeschreibung. Dort findet ihr auch noch viele weitere hilfreiche Links. Ganz neu gibt's auch einen Schweizerdeutsch Online-Kurs für Anfänger. Falls euch das interessiert, schaut doch mal rein. Der Link ist auch in der Videobeschreibung. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch, schreibt mir in die Kommentare oder folgt meinem Kanal. Das würde mich sehr freuen. Viel Spaß mit dem Dialog und bis zum nächsten Mal. Guten Morgen, ich würde gerne die zwei Briefe verschicken. Grüezi, möchten Sie per A-Post oder B-Post? Wie lange dauert's mit B-Post normalerweise? Normalerweise wird B-Post in 3 Werktagen zugestellt. Also heute haben wir Freitag und es ist das Wochenende dazwischen. Dann sollten die Briefe bis spätestens nächsten Mittwoch ankommen. Da ist ein bisschen knapp. Und mit der A-Post? Die A-Post wird am nächsten Werktag und auch am Samstag zugestellt. Das bedeutet, wenn ich die Briefe heute schicken will, dann wären sie morgen beim Empfänger? Ja, genau. Morgen sollten sie ankommen. Sicher spätestens am Montag. Ist es ein grosser Unterschied vom Preis her? Der Unterschied ist bei den Standardbrief bei 20 Rappen, bei den Midi-Brief bei 25 Rappen und bei den Grossbrief zwischen 25 und 45 Rappen. Wenn Sie mit Sendungsverfolgung oder per Einschreiben wollen schicken, kommt noch ein Aufpreis von bis zu 4 Franken pro Brief dazu. Okay, dann ist es nicht so ein grosser Unterschied. Jedoch können eingeschriebene Briefe nur an den Werktagen zugestellt werden. In Ihrem Fall würde er aber auch bis spätestens am Montag beim Empfänger eintreffen. Gut, dann bitte per A-Post. Und den kleinen Brief würde ich gern per Einschreiben schicken. Sehr gern. Ein kurzer Moment, ich tue es wegen. So, dann ist das ein Standardbrief von 80 Gramm mit Einschreiben und ein Grossbrief von 450 Gramm. Da wäre dann alles zusammen sieben Franken vierzig. Ich würde es gerne in bar zahlen. Da, schauen Sie, ich has grad passend. Ja, perfekt, vielen Dank. Da ist noch die Quittung für den eingeschriebenen Brief. Merci vielmals, adieu, auf Wiedersehen.